Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Am Wochenende sind wir den schönen Räuber-Kasimir-Weg gelaufen. Bevor der Weg beginnt, läuft man eine Weile an der Hausbach-Klamm entlang. Räuber Kasimir zeigt, wo es lang geht, immer seiner Nase nach wandern. Dabei erfährt man Spannendes über den Wald, die Tiere und die Pflanzen. Es gibt insgesamt 10 Stationen. Das Besondere ist die ca. 10 Meter lange Rutsche. Auch die Kugelbahnen machen sehr viel Spaß. Jetzt kannst du reintun. Jetzt drehe ich mal, dann kommt die Kugel unten raus. Stärker. Noch. Jetzt ist sie unten raus, oder? Eine orangene. Eine orangene Kugel. Ist doch auch schön, hä? So, 1 Euro haben wir jetzt reingeworfen. Und jetzt kann es losgehen, oder? So. Mal, da sind die Tiere und der Räuber. Und dann muss man oben die Fußspuren erkennen und unten, was die Tiere essen. Na, was glaubst du? Überleg mal. Der Fuchs, das ist doch leicht. Was ist der Fuchs? Unten, guck mal, was es da zu essen gibt. Dann musst du das Seil, guck mal hier. Das musst du dann unten beim Huhn reinmachen. Genau. So, was war die Frage? Das wievielfache ihres Körpergewichts kann eine Ameise tragen? Richtig. Wir machen jetzt eine kleine Vesperpause. So eine Aussicht. Deine hängt. Nochmal. So, wir sind jetzt gleich unten angekommen und unten wartet noch eine kleine Überraschung auf die Kinder. Also so war es mal vor 2 Jahren. Jetzt schauen wir mal, ob es immer noch so ist. Also es gibt einen Schatz, wie vor 2 Jahren. Jetzt könnte ich was rausnehmen. Was steht denn drauf? Urkunde ist nun ein echter Räuber-Kasimir-Experte. Könnt ihr oben noch euren Namen reinschreiben, ha? Darf man sich da eins nehmen? 1 darf man sich da nehmen.
Abends haben wir den Tag gemeinsam ausklingen lassen mit knusprigem Stockbrot und Würstchen. Wir genießen diese entspannte Zeit sehr. Die Kinder sind immer ganz begeistert, wenn wir so einen schönen Abend am Lagerfeuer zusammen verbringen. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.